Kribbele in den Finger. Nachdenken, sinnieren, studieren, diskutieren, verzweifeln. Moment von der Erleuchtung. Ab Beginn 2025 immer am Montag. Achtung, Achtung! Ich kann es nur noch mal sagen. Ab Beginn 2025 immer am Montag. Achtung, Achtung! Andacht, Obacht, Eintracht! Wir haben scoutet und wir haben neu besetzt. Du wirst nicht glauben, ich has nämlich auch nicht können glauben. Glaub's immer noch nicht recht. Leck mir am Arsch, ist das eine Arbeit gewesen. Ein Hin und Her, ein Auf und Ab, ein Abwägen, an dem Montag geschickt. Ahoi, Frischling! Da sind Gesichter gekommen, da sind Personen gekommen, da sind mir Momente begegnet, da habe ich Bilder gesehen, da hat es Informationen geregnet. Das Management sitzt immer am längeren Hebel. Es hat geheissen, an dem Montag geschickt, willkommen, Frischling, zum Zweiten. Anhören, zuschauen, dran und dabei bleiben, weil jetzt wird spannend. Der Sicher ist sicher, der ist einmal auf ganz sicher. Und das Königreich Doripferd, frisch aus dem Kräutergarten, herzlich willkommen. Sisi, los zu, wie es vögelt. Das ist wirklich gute Unterhaltung. Der Nick und sein Wochenrückblick, alles zusammen, jeden Montag, Sonne fürs Herz, erster Gig, Montag, 6. Januar.